Hallöchen, willkommen im Kreativgehege der Hasenschmiede. Ich bin Manu und heute werden wir wieder mit Ulrike kreativ. Ja, natürlich kurz vor Halloween gibt es bei mir jetzt eine Halloween-Karte. Aber keine Sorge, für alle, die nichts mit Halloween am Hut haben. Ihr könnt das natürlich, diese Idee, die ich dazu habe und die wir jetzt hier gleich umsetzen, hoffentlich, könnt ihr natürlich jederzeit so anpassen, wie ihr das haben möchtet, mit anderen Designs, mit anderen Hintergründen und dergleichen. Also es geht jetzt mehr um die Idee. Für mich wird es, wie gesagt, halt eine Halloween-Karte, aber das überlasse ich natürlich jedem seinem Geschmack. So, was habe ich dafür vorbereitet? Natürlich, weil es bei mir jetzt Halloween ist, ist es eine schwarze Karte. Die habe ich ganz normal einfach zugeschnitten und gefalzt. Dann habe ich hier dieses Set, dieses Stanzen-Set. Das ist ja kein Set, aber diese Stanze, wobei doch sind ja zwei Stanzen. Ne? Das ist nämlich eigentlich eine Uhr, also ein Ornament-Uhr oder sowas, aber ich verlinke es euch wieder. Und die fand ich nämlich mal richtig, richtig cool, als ich die gesehen habe. Ich habe gedacht, ach, die brauche ich mal. Ich glaube, das könnte cool aussehen. Dann diesen süßen Felix als Vampir, natürlich auch mit Stanze. Und hier diese süßen Kürbisse. Ich glaube, es ist Köln. Ja, sieht nach Kölner Dom aus. Ich bin zwar nicht Kölnerin, aber was soll's. Ich fand den trotzdem total schnuffelig, ja. Und habe mir halt diese Kürbisse noch mitgenommen. Und die werden wir, würde ich sagen, gleich anfangen zu kolorieren. Achso, was wir noch brauchen, ist das hier. Das ist mein ganzes Sammelsurium. Und zwar immer, wenn ich irgendwelche Karten, die Musik spielen oder Licht und Musik oder nur Licht oder sonst irgendetwas, dann baue ich die ganz gerne auseinander und sammle die hier in dieser Box. Und dann hat man dann halt hier so verschiedenste Sachen. Hier zum Beispiel. Ja, also die Karten finde ich selbst meistens immer ziemlich hässlich oder also definitiv nicht schön. Und aber das Innenleben kann ich natürlich gut gebrauchen und deswegen reiße ich die dann immer auf und auseinander und schreibe mir dann auch mal so grob schon mal drauf, was es überhaupt ist und lege die mir dann hier immer rein und dann, wenn ich dann halt was verbasteln möchte, hole ich mir immer gemütlich hier irgendetwas raus. Und das werden wir heute nämlich auch machen. Wir werden heute mit Musik und Licht arbeiten und so ein Teilchen hier raus verwenden. Und ja, dann würde ich mal sagen, fangen wir erstmal mit dem Kolorieren an und machen dann weiter.
hier sind dann jetzt die kleinen Scheißerle ausgestanzt. Und naja, nochmal ein bisschen nachgeschnitten, weil da so ein bisschen ein weißer Rand noch dabei war. Das wollte ich nicht. Habe dann auch den Rand auch nochmal ein bisschen schwarz geinkt. Also einfach mit einem schwarzen Filzstift nochmal an den Seiten entlang. Das gibt dem Ganzen einfach noch mehr Kontur und sieht einfach noch ein bisschen schicker aus. Und ja, ihr seht es, das ist einfach nur ganz normaler, ja, Cardstock ist es nicht, das ist Aquarellpapier, entschuldigt, gerade Hänger. Ja, und bei dem kleinen hier habe ich einfach 3 Lagen schwarzen Cardstock noch hinten dran geklebt. Dadurch ist er ziemlich stabil und fest. Das muss aber auch sein, weil das hier wird unser Schieber jetzt gleich dann werden. Und dazu bräuchten wir aber natürlich erstmal den Rest. Das heißt, das habe ich jetzt schon mal vorbereitet. Und zwar habe ich, ihr seht es, so. Und zwar habe ich hier mit dieser Kreisstanze, habe ich mir einfach aus einem weißen Cardstock, ja, hier die Uhr quasi ausgestanzt. Auch da könnt ihr natürlich machen, wie ihr möchtet. Ja. Und ich habe jetzt nicht so darauf geachtet, dass auch wirklich hier die ganzen Punkte quasi dann halt auch wirklich an der richtigen Position wie bei einer Uhr sind. Das könnt ihr aber natürlich gerne machen. Das Ganze habe ich zweimal ausgestanzt und dann seht ihr nämlich hier unten drunter, das habe ich schon mal ein bisschen vorbereitet, weil es sonst einfach viel zu lange dauern würde. Das hier ist das besagte Teilchen aus meiner Schatzkiste und das habe ich, wie gesagt, jetzt schon mal vorbereitet. Und zwar habe ich auch hier, also das zweimal ausgestanzt, so damit ich ungefähr weiß, wo ich halt lande. Habe hier meine Platine und hier meinen Lautsprecher rein. Und hier mein Licht positioniert, habe das auch festgeklebt. Habe auch die Kabel irgendwie so gezogen, dass es halt nur an einer Stelle irgendwo durchzusehen ist. Und habe das Ganze dann halt mit mehreren Lagen, ihr seht es sicherlich, das sind insgesamt 3 Lagen von meinem Tapeband, was ich benutze. Und habe mir halt an verschiedensten Positionen das halt erhöht, so dass natürlich der Lautsprecher gut drin liegt und natürlich auch hier die kleine Birne. Und wenn man jetzt an dem Regler schiebt, den habe ich mir unten positioniert, ihr seht, ich kann jetzt alles noch anfassen, weil ich hier die Klebestreifen noch nicht abgezogen habe. Das machen wir jetzt gleich zusammen. Wichtig ist, dass ihr diesen Klebestreifen, auf dem halt hier dieser An- und Ausschalter quasi entlang läuft, dass ihr da nichts abzieht, weil sonst würde es ja festkleben. Wollen wir ja natürlich nicht. Das gleich, also hier könnt ihr jetzt festkleben und hier auch, aber halt den unteren bitte nicht. Hier habe ich, wie gesagt, halt so ein bisschen 3-mal übereinander gelegt und ja, hier so ein bisschen noch ausgeschnitten, weil es sah nicht so schön aus, dass man halt das Foam Tape dahinter gesehen hat. Dafür habe ich ganz normal ja, mir fällt schon wieder nicht ein. Also mein Skalpell, danke. Mein Skalpell genommen und ja, hier hinten ausgeschnitten und habe das Ganze halt einfach nur festgeklebt. Also das ist nichts Besonderes. Hier die Lampe ist einfach mit Tesafilm festgeklebt und hier habe ich meinen ganz normalen Bastelkleber genommen, den ich sonst auch immer für alles nehme. Genauso auch für dieses Teil. So, hier oben habe ich dann, also das hier habe ich mir dann ausgemessen und habe dann auf das obere Teil ja, mir angezeichnet, wo ich jetzt hier irgendetwas schneiden kann. Und irgendetwas stimmt doch da jetzt nicht, oder? So sieht das Ganze dann aus und macht dieses Geräusch. Und ja, irgendwie habe ich hier noch einen Zentimeter, fehlt mir hier noch. Das muss ich jetzt noch nachholen. So, das heißt, ich habe mir das angezeichnet, ich habe einfach nur ausgemessen, also ich meine, das kann wirklich jeder. Das heißt, ich habe habe einfach ausgemessen, wie viel Platz, das sind jetzt bei mir 2 cm und ja, diese mittlere Schiene läuft halt genau in der Mitte quasi und das habe ich mir hier angezeichnet, ausgemessen vorher. Das heißt, ich habe jetzt hier meinen halben Zentimeter, ein bisschen mehr, 6 cm. Und ja, dann kommen wir hier auf das Gleiche und sind dann halt hier in diesem Mittelbereich. Dafür nehme ich jetzt dann auch wieder mal ein Skalpell.
nein, Quatsch. Erstmal kolorieren wir das Ganze noch und dann schneiden wir es aus. Weil dann sieht das einfach ein bisschen schöner aus, weil dann hat man sonst so harte Kanten. Das heißt, ich mache jetzt nochmal ganz schnell den Schnelldurchlauf an. Ihr könnt ja in der Zwischenzeit das hier schon mal bewundern, während ich hier das koloriere. Dafür habe ich mir meine Distress Oxides wieder rausgelegt. Da haben wir schwarz, also Black Suit. Dann haben wir Chipped Saphir, Speckled Egg und Tumbled Glass. Und ja, dann fange ich mal gerade hier an. Das lege ich mal so. Und ich brauche noch irgendetwas zum Abwischen. So, meine Idee ist jetzt hier möglichst um diesen inneren Kreis herum zu gehen und ihn nicht großartig mit Farbe zu hinterlassen. Einfach aufgrund dessen, dass ich gesagt habe, das soll quasi eine Art Mond sein. Das heißt, ich gehe jetzt zart einfach nur drumherum. Gehe dann auch schon in die nächste Farbe über. Und ja, lasse das hier auch weiterhin schön quasi frei in der Mitte.
Karte fertig, wie ihr seht. Ja, ich musste, muss jetzt hier gleich nochmal ein bisschen korrigieren, weil wie ihr seht, steht es hier noch so ein bisschen ab. Es hält nicht so richtig gerade, wie ich möchte. Wahrscheinlich zieht der Kleber noch nicht richtig an, weil es so viele Lagen auch sind. Aber das werde ich wahrscheinlich jetzt mit, nochmal mit einem anderen Tape dann wahrscheinlich nochmal korrigieren. Aber ansonsten ist die Karte fertig. Und wie ihr seht, mit Licht und Soundeffekt. Ja, zugegebenermaßen, ich habe nicht darauf geachtet, dass es das rote Licht ist. Ich habe nämlich auch eins noch mit weißem Licht. Oder dachte ich zumindest. Aber ich finde es nicht schlimm, weil rot geht, finde ich, für Halloween auch sehr, sehr gut. Ja, das ist jetzt, wie gesagt, so meine Idee. Man könnte natürlich jetzt noch einen schönen Spruch drauf machen. Da bin ich allerdings jetzt noch am Überlegen, ob das jetzt eher so eine Geburtstagskarte werden soll oder ob es wirklich rein Richtung Halloween gehen soll. Deswegen lasse ich das mir jetzt noch offen. Ihr könnt das natürlich gerne machen. Ich bin auch gespannt, ob euch überhaupt die Idee gefällt. Und ja, könnt ihr gerne mal kommentieren. Und ansonsten bedanke ich mich jetzt fürs Zusehen, wünsche euch jetzt noch einen schönen Tag oder Abend und bis bald.